Und 9 ist 1 und 10 ist keins. Nach all dem, so scheint's, ist das hier alles meins. Das ist das Mathe 1x1. Ist das nicht genial? Mir scheißdrecks egal! Und bumm, da haut ihr um die große Kraft der bloßen Wissenschaft mit einem Schwung der Einstoße platt gemacht, so ist vollbracht. Nun auch genau, Kalei mit der Bestie, die drohend böse auf mich schaut. Nur Haar und Haut und klein und schmächtig liege ich zitternd wie Espenlaub. Doch nehme ich all den Mut zusammen und hebst du dann zum Gruß die Hand. Hallo, wohlano, guter Mann. Gibt's was ich für Sie tun kann? Wut entbrannt, statt der mich anwohl, weil ich doch recht mutlos klang. Was bist denn du für ein Stück Dreck? Zack, im Nu hau ich dich weg. Jetzt geht's um Leben oder Tod. Was hilft mir jetzt in meiner Not? Ich muss versuchen, jetzt dem Bösen etwas Ehrfurcht einzuflößen. Schnell, schnell, jetzt Faust, denk dir was aus, sonst kommst du hier nie wieder raus. Der macht dich platt und aus die Maus, und sprudelt es aus mir hinaus. Ich, bin Faust. Ich bin gescheiter als Elefantenreiter und kann weit mehr Wissenschaften. Heiße Magister, heiße Doktor gar. Und studiere nun schon an die 14 Jahre. Er schneidet mir die Worte ab. Ich bring dich jetzt sofort ins Grab. So kommen mir die Tränen dann. Ich knie nieder und flehe ihn an. Tut mir leid, hab dich betrogen. Das war alles nur gelogen. Bin so strunzdumm wie Stroh und Bohnen. Mich töten würde sich nicht lohnen. Von diesem Satz an würde aus der bösen, finsteren Fratze dann ein höhnisch grinsen. Das ist wahr, ja, ganz und gar. Ich mag dich sehr, du kleiner Scheißer, denn bisher sprach keiner weise. Oh ja, du bist ein Held, ein Held, ein Held, der mir gefällt. Ach, so vieles hier liegt doch im Argen, denn nicht viele gibt's, die's wie du wagen, mit Welt wahrhaft zu sagen, dass sie von ihr keine Ahnung haben. Da du dein Geist dein Eigen heißt und wahrlich weißt, dass du nichts weißt, bist du der Weiseste der Weisen. Ja, so möchte ich dich nun preisen. Für wahr, diese Einsicht ist wahrlich das Tor zur Welt. Naja, wie peinlich, hab mich noch gar nicht vorgestellt. Der Teufel bin ich, doch arbeitslos. Früher mit Gott ging's mir noch tadellos. Ich war zuletzt des Pudels Kern, doch schwinge ich jetzt den Morgenstern. Denn seitdem Gott ist gestorben, hab ich herrje die größten Sorgen. Ich dacht, als sie den wahren schönen Guten da zu Grabe trugen, welch Kraft wird ich von nun an haben. Und Macht und Ruhm wird nun dem wahren schönen Guten seinen Throne rauben und sogar noch Gottes Krone klauen. Und etwas gedacht, jetzt geschafft! Doch hat ich mir was vorgemacht! Denn Böses gibt's nicht ohne Gutes, Leiden gibt's nicht ohne Heil. Und trotz der Größe meines Blutes bin ich vom Ganzen bloß ein Teil. Da unterbreche ich das Ungetüm ganz ungestüm und ungeziem. Muss ich doch ein paar Fragen fragen, die mir auf den Magen schlagen. Nun sag an, du lebensscheuer Satan. Wer druckt dann den Fegefeuerfahrplan? Wer bringt Strafe? Wer darf loben? Wer sind die Schafe? Wer steht oben? Wer regiert, was gut und schlecht ist? Wer diktiert mit Blut, was recht ist? Na sag schon, wer regiert die Welt? Mammon ist, es ist das Geld. Es fließt wie Blut durch alle Venen ihrer riesig großen Stadt. So sieht die Wut nur kalte Tränen, niemand, der Luft zum Atmen hat. Die Wut, sie treibt sie an. Hab Mut, du freier Mann! Die Brut der Gier bringt dich voran. Hass dort, Hass hier, Angst ab und an. Ob man das Geld auch wahren kann. Ach, damals mit Gott hat doch ein jedermann gewusst. Alles ist Schicksal. Du sollst, denn du musst. Und hieß es einst, Gott ist gerecht, so hieß es leis, Gott ist gerecht. Doch auch wenn du alle deine Zwänge tilgst, heißt es heut, alles ist Freiheit. Du kannst, denn du willst. Und wer Freiheit sagt, der meint den Markt, denn der kann auch ganz ohne Staat. Nicht nur das Schaf, das schläft ganz brav im idealen Sommerschlaf. Im Sommertraum starb auch die Liebe. Und
mit dir dann auch noch der Hass. Lies bloß noch Raum für niedere Triebe. Triebe ohne Unterlass. Meine Atem stockt, ich werd ganz blass und meine Äuglein werden nass. Die Liebe tot! Ja, stimmt denn das? Ja, du Idiot, und auch der Hass! Ach, den hab ich so geliebt, den Mord, den Tod und auch den Krieg! Wenn alle Welt im Sterben liegt und auch das Glück in Leid versiegt und jeder auf die Fresse kriegt, dann sag ich eins, mein Krieglingslied! Wenn Zähne splittern, Schmerzen stechen, Tränen glitzern, Herzen brechen, Menschen in der Luft zerreißen, Kämpfende auf der Flucht zerfleischen, Herz und Würden dreist verletzen, Schmerzen, Stürme, Geist zerfetzen, Seelen brennen, Nägel kratzen, Leben rennen, Schädel platzen, Nervenfasern da zerpflücken, Herz und Adern ganz zerdrücken, dann hilflos um Gnade winseln, doch zählt bloß der Fahnenwimpel, Rassen kämpfen, Fuchteln kreischen, Massen rempeln, Muskeln reißen. Ach du Graus, hier halt's nicht aus, ich muss hier weg, ich muss hier raus. Nichts hält mich dort an diesem Ort, ich muss hier fort, jedes Wort von Teufels Lippen spricht vom Mord, als sei der Krieg doch bloß ein Sport. Und ich renne leeren Blutkanälen, kämpfe der schweren Flut der Tränen. Ich renne, flehe, fluche, bete, die Liebe muss leben, wenn ich mich auf die Suche begeben. Und ich werde sie suchen und werde sie finden. Und ich werde sie rufen, ihre Schmerzen zu lindern. Und ich werde sie suchen, ihr Sterben verhindern. Und ich werde sie rufen, sie ans Herz mit zu binden. Und sie wird wieder blühen und sie wird nicht mehr leiden. Und in grünen, satten Knospen treiben. Ihre Wurzeln tief in den Seelen verankern, um dem Sturze fließenden Leben zu danken. Doch höre ich keine Herzensklänge, seh nur weiße Nervenstränge. Ihr Leuchten scheint im feuchten Schleim, ihr Schimmer könnte nicht schöner sein. Ich klettere hoch den Nervenstrang, doch schon wird mir Angst und bang. Es scheint mir jetzt, als würde der Zwirn sehr direkt in Gottes Hirn. Die Zellstruktur wird neuronaler und nicht mehr hell. Nur fahl und fahler glimmt das Licht der Axiosomen tief im Dickicht der Neuronen. Liegt die Liebe etwa hier begraben? Tief im Gewirr der vielen Fasern? Ich hange in Nervenbahnen, ganz bange und kann nur schwer erahnen, welch riesengroße Dimensionen hat dieses Netzwerk aus Neuronen. Hier muss ich verweilen, denn es ist dieser Blick, der hier mein eigen Herz verzückt. Halt inne. Lass die Blicke gleiten, lass die Welt die Sinne streicheln. Seh mich um, bald hier, bald dort hinüberschweifen. Dreh mich um und kann nur noch kreischen. Oh Scheiße, oh welch riesenhafter Ball, der reicht von hier doch fast ins All. Mit Atemnot lieg ich und kauer vor einer gigantösen Mauer. Wer baute die Stahlkonstruktion, so grau und kahl, ganz aus Beton? Ist's gar das Tor zu jener Stadt, von der Lucifer berichtet hat? Doch das hier ist keine Stadt, nur eine Mauer, kahl und glatt. Wo sind denn bloß die ganzen Leute, Häuser, Straßen und Gebäude? Ich schätze oben auf dem Monument, klettere so dann rauf und denk, dass ich dort oben ganz bestimmt wohl endlich auch die Liebe find. Ja, klimme bald die nächste Zinne, doch was ich sehe, raubt alle Sinne. Steh ganz starr und halte inne vor einer blauen Soma-Spinne. Die simmt und summt und blinkt und brummt und spricht alsbald mit kalter Stimme. Nimm etwas Soma, dann fühlst du dich wohler, wie alle Bewohner der Traumatropole. Seit Tag und Jahr bin ich schon da und seh's so klar, als sei es wahr. Oh ja, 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 oh ja. Frei wie im Koma, heil dir, oh Soma. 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 Glücklich, glücklich, ganz und gar. Der Medialosoma-Schlaf, von dem mir der Teufel sprach. Ich sehe die blaue Spinne an. Da hebt ein flaues Wimmern an. Denn dort, tief im Gewirr der blanken Kabel, die Spinne ganz verdrahten, weitet in dem Stromverteiler, stöhnt und kampft mit heißem Atem. Oh verdammt, ein weißer Reiter. Er stöhnt und ächzt, danke einer Überdosis, durch die ihm selbst im Tod recht wohl ist. Er krampft, doch fühlt sich ganz geborgen. Da ist der Reiter sanft gestorben. War das das Leben? War's das schon? Weht wie ein Hauch im Schlaf davon? Dacht, da wird's was Größeres geben, was nur nach die Seelen streben, wenn sie aus dem Leben gehen.
Tot und plump, so hängt er da. Vollgepumpt mit dem Soma. Da fällt meine Türe auf mit einer Neoninschrift drauf. Trauma Troubler, you think you come closer, but never been so far away from your own stars.